Hallo und willkommen in der Klemmbausteinwelt. Heute habe ich für euch 3561 Steine zusammengesteckt, den Bahnhof von Bluebricks, und wie dieses schöne Modell entstanden ist, das zeige ich euch jetzt mal. Bevor wir uns dem Bahnhof widmen, ein kleiner Hinweis in eigener Sache. Erst einmal vielen Dank für die vielen Kommentare, die ihr mir immer so schreibt zu meinen Videos, egal ob sie jetzt positiv oder negativ sind. Ich freue mich über jeden. Ich kann nicht immer jeden beantworten, da ich das Ganze ja hier neben meiner Arbeit mache und da bin ich die ganze Woche eingespannt. Lese sie mir am Handy aber wirklich alle durch, und wenn ich relativ zügig und einfach mal was beantworten kann, dann mache ich das natürlich auch sofort, und ich mache das auch gerne. In der letzten Zeit haben sich die Kommentare gehäuft, dass es Probleme mit dem Ton in meinem Kanal gibt. Eine Sache, die ich anfangs nicht so wirklich glauben wollte oder wo ich gedacht habe, was ist da los? Ich selber gucke meine Videos dann immer am Handy und da funktioniert das problemlos. An meinem Laptop beim Bearbeiten und so weiter funktioniert das auch sehr gut. Dann habe ich das Ganze mal ein bisschen ausgedehnt und habe mich bei Freunden an den PC gesetzt, habe da mal geschaut und bin zum Teil dann doch sehr überrascht, was da mit dem Ton passiert ist. Habe mir dann jetzt auch Beratung geholt in einem Fachgeschäft, also jetzt hier nicht irgendwo bei einem der großen Konzerne, die jeder kennt, wo er sich seine DVDs kauft, sondern bin in einem richtigen Musikgeschäft gewesen und habe mich da beraten lassen und habe mir dann da auch Equipment bestellt. Das dauert allerdings 1-2 Tage, bis das Ganze da ist. Dann muss ich wieder eine Woche arbeiten. Dann kann ich das Ganze einrichten und gucken, wie ich das alles so handle und wie ich damit zurechtkomme. Also es wird noch 1-2 Videos dauern, aber ich kann euch versprechen, ich bin da am Arbeiten und das Ganze wird sich auch ändern. Ich hoffe, dass ich das Ganze zeitmäßig zum 1. Dezember hin dann komplett erledigt habe. Das heißt für mich jetzt so, der Bahnhof dürfte das letzte Mal sein, wo wir uns vielleicht über schlechten Ton ärgern müssen oder wo ihr euch dann leider mit schlechten Ton nochmal rumärgern müsst. Ich hoffe, ihr verzeiht mir das Ganze. Solche Technik, die kriegt man ja auch nicht unbedingt immer für 2-3 Euro irgendwo hinterhergeschmissen. Ich weiß, ich sehe jetzt schon die Kommentare, wo steht, kauft ihr bei Amazon ein Mikrofon für 9 Euro. Ich habe solche Sachen gesehen, ich habe mir Tests dazu angeguckt und habe mich klar dagegen entschieden. Das Ganze ist dann irgendwann vielleicht auch mal gar nicht mehr ausbaufähig und deswegen habe ich gesagt, okay, wenn ich dann jetzt mal investieren muss, dann wird es vernünftige Technik sein, und so hoffe ich, dass ihr dann noch ein bisschen Geduld mitbringen könnt, die 2-3 Wochen, die da jetzt noch ins Land gehen müssen, mit dem Ton, wie er ist, so leben könnt. Ich werde versuchen beim Bearbeiten da nochmal das ein oder andere rauszuquetschen. Und dann hoffe ich, dass wir dann in naher Zukunft alle glücklich mit der Situation sein werden. Wenn es denn dann soweit ist, ich werde das natürlich nochmal sagen in dem Video, was dann dort kommen wird, wo ich diese Technik einsetze, dass ihr da dann eventuell mal was drunter schreiben könnt. Ist es nur besser geworden oder ist es schlechter geworden? Selbst dieses Video habe ich jetzt schon etwas anders vertont. Ich habe meine Musik, über die, ich glaube in den Kommentaren sind es gewesen, 3 Leute dann schon gesagt haben, das ist denen zu schrill, das ist denen zu aufgeregt. Ich werde sie ein wenig runterfahren, während ihr diese Speedbild seht, dass es nicht mehr ganz so laut und ganz so aufdringlich ist. Ich denke mal, wenn wir da alle zusammen so ein bisschen Hand in Hand gehen und ihr mir immer schreibt, was ist gut und was ist schlecht, dann finden wir da eine gemeinsame Lösung. Ich bin gewillt, daran zu arbeiten, logischerweise. Ich möchte ja auch, dass es euch Spaß macht, mir zuzuschauen. Und ihr müsst mir dann einfach nur das Feedback geben. Ist es besser, ist es schlechter? Und so, denke ich mal, werden wir das dann schon hinbekommen. So, jetzt war es das in der Beziehung. Ich würde sagen, jetzt schnappen wir uns den Karton und dann gucken wir uns mal den Bahnhof an. 3561 Teile. 149 Euro. Der Karton ist diesmal von Bluebricks etwas schwerer. Ich hoffe, mein Postmann verzeiht es mir, dass er jetzt mal wieder was Schweres tragen musste. Und spektakulär wie immer, obendrauf der Aufdruck von Bluebricks mit dem Hinweis, den Download für die Anleitung können wir nach Registration durchführen. Ein paar nackte Seiten, den habe ich gesucht. Hier noch einmal der Aufkleber, was in diesem Karton drin ist.
und hier hinten das übliche Tara, das es nicht für Kinder unter 3 Jahren geeignet sind. Hier sind viele, viele kleine Teile drin, die verschluckbar sind. Machen wir den Karton mal auf. Diesmal ist er wieder schön zugeklebt. Nee, da war er nicht offen. Gut. Ich sehe schon viele, viele Tüten. Und weg damit. Viele, viele Tüten. Ein paar Platten, die nicht in Tüten sind. Schienen sind dabei. Die Schienen, ich selber, ich weiß, ich sage immer, ich baue nach Anleitung, um euch zu zeigen, wo die Stärken und Schwächen eines Modells liegen. Hier werde ich die Schienen sofort ausmustern und werde meine 9 Volt Schienen dafür verwenden. Ich nehme mir meine Teller, packe das erstmal alles soweit aus. Bauschritt sortiert ist hier nichts. Es sind einfach nur viele, viele Tüten. Und dann sehen wir uns dann wieder oder dann sprechen wir uns nochmal wieder, wenn alles auf meinen Tellern liegt. Tüten. Ich habe sie nicht einmal alle ausgepackt, die hier sind noch zu, weil ich mir ungefähr denken kann, wo die hinkommen und dass die relativ schnell verbraten sind. Aber selbst wenn, ich wüsste jetzt gerade nicht, ihr seht nicht den ganzen Tisch, der geht bis hier, es ist alles voll. Das ist gewaltig. Wo ich jetzt bauen soll, weiß ich natürlich nicht. Und daher kann ich nur sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich bedanke mich und wünsche euch natürlich nicht. Gebt mir 2-3 Minuten Zeit. Ich muss mal eben schnell so ein bisschen hier bei mir anbauen, dass ich wieder Platz bekomme. Ich gehe mal davon aus, das hier wird die gesamte Bahnhofsgröße sein. Also so viel muss ich gar nicht hier wegräumen. Aber das will erstmal alles weggestellt werden. Das mache ich jetzt und dann kann es mit dem Bauspaß losgehen. Jetzt sieht das Ganze schon ein wenig erträglicher aus. Ich habe Platz zum Bauen. Also würde ich sagen, fangen wir einfach mal an, damit hier auch wieder Platz auf dem Tisch wird und dafür dann später weniger Platz im Regal ist. Zehn Bauschritte sind erledigt und ich will euch mal so ein bisschen mitnehmen für die, die es noch nicht kennen, dass man hier mal einen Einblick in die Bauanleitung von Bluebricks bekommt. Die Klemmkraft der Steine bis hier ist wirklich spitzenmäßig, aber ihr seht sehr, sehr viele blaue Teile. Wir schauen mal hier auf die Anleitung. Also das ist wirklich ein Riesenpuzzle. Also hier, das ist schon ein bisschen anspruchsvoller. Man muss hier ziemlich viel zählen, dass man sich nicht vertut. Und was aus der Anleitung auch wirklich immer schwer zu erkennen ist, welche Steine muss ich jetzt wo nehmen. Also hier, denke ich mal, könnte man die Umrandung, man kann sie hier ansatzweise, ich gehe mal näher ran, man kann sie also ansatzweise erkennen. Es wird hier angedeutet, welche Steine wir nehmen, aber in der Realität ist das wirklich wahnsinnig schwer zu erkennen. Hier denke ich mal, täte Bluebricks wirklich gut daran, die Umrandung der zu verwendenden Steine jetzt wie in diesem Falle nicht auch in Blau zu machen, sondern man hätte das in Weiß oder Schwarz hinterlegen können und schon hätte man das wirklich wesentlich besser gesehen. Ich hatte eingangs erwähnt, dass ich meine 9 Volt Schienen hier verwenden möchte. Ich bin dann zum Schluss davon abgegangen, ich lege die mal daneben, einfach nur aus farblichen Gründen. Sie unterscheiden sich dann doch um einiges und ich hätte das Gleisbett in dreifarbig gehabt. Da habe ich dann erstmal von Abstand genommen und habe die Schienen genommen, die dabei gewesen sind. Auch hier gibt es eigentlich nichts zu bemängeln. Die Klemmkraft, die ist gut. Das wollte ich euch nur gezeigt haben und jetzt werde ich weiterbauen.
25 Bauschritte und da ist es dann nun passiert. Ihr seht sofort, hier klafft eine Lücke. Der erste Stein, der mir fehlt, in einer bislang doch ganz witzigen Angelegenheit hier. Hier so ein bisschen was von dem Bahnhofsvorplatz ist schon gemacht. Es ist also wirklich gepflastert. Man hat hier die Baurichtung umgekehrt und legt jetzt im Prinzip diese Mauersteine als Pflastersteine hin. Hier haben wir dann schon den Bahnsteig und so ein bisschen helles Pflaster, wenn man aus dem Bahnhof rauskommt. Auf diese Steine, das sieht man ja auf dem Bildschirm, man kann es ja ahnen, also ich kann es ja ahnen, weil ich das Bild vor mir sehe, kommen die Bänke. Ja, bei mir werden keine 2 Bänke stehen, bei mir wird dann nur eine Bank stehen erstmal und ich hoffe, dass das Ganze nur so zugebaut wird, dass ich jetzt erstmal weitermachen kann und diesen Stein dann später ergänzen kann. Es ist dann natürlich immer ärgerlich, wenn dann gerade so früh im Bauen schon ein Teil fehlt. Das kann unter Umständen den Stillstand des ganzen Baus bedeuten. Hier scheint es erstmal so, als wenn ich weitermachen könnte und genau das werde ich jetzt auch erst einmal tun. Soweit bin ich bis hierhin gekommen und ich denke mal, es wird Zeit, dass wir uns da mal so ein bisschen was angucken. Fangen wir mal an mit diesem Spalt hier. Da bin ich mal gespannt, ob der noch in irgendeiner Art und Weise überbaut wird. Ich denke nicht. Man kann es jetzt hier nicht ja, manchmal sieht man es leicht schimmern, ist ein bisschen blöde mit dem Licht hier. Also hier scheinen überall noch hier könnt ihr es jetzt mal so ein bisschen sehen. Es scheinen also wirklich überall die blauen Steine durch. Das soll ja angeblich nicht so sein, ist dann aber so gegeben. Da muss ich mich noch überraschen lassen, ob das dann alles so verschwindet. Das nächste, was ich ein bisschen verwunderlich finde, wir schwenken mal hier rüber auf die Tür. Das ist einmal die Blümchen, sage ich jetzt mal, die hier als Deko angebracht werden, dass die in einer ganz anderen Farbe sind, also das dunkle Braun im Vergleich zu dem etwas helleren Braun. Da weiß ich nicht, was man sich dabei gedacht hat. Und was hier auch sofort zu erkennen ist, dass die Verzierden so ein bisschen schief sind. Das ist dem geschuldet, ich versuche das mal, es kann er anscheinend nicht fokussieren. Versuche mal, ja, jetzt geht es ein bisschen besser. Das passt nicht so ganz, das sitzt so ein bisschen schief. Man müsste also jetzt rein theoretisch die hier abmachen und schon könnte man das weiter rüber drücken und dann sitzt es nicht mehr ganz so schief. Hier kann man das so ein bisschen sehen, dass der Stein da so ein bisschen rausguckt. Das geht einfach nicht anders. Ich habe mich da auch belesen und habe auch geguckt, was haben andere User für Probleme und die haben genau die gleichen Probleme. Das lässt sich also nicht ausrichten. Ansonsten über die Klemmkraft gibt es jetzt nicht viel zu meckern. Die ist bis hierhin in Ordnung, völlig ausreichend für dieses Bauwerk. Die Grundplatten zum Teil sehr, sehr stramm. Da muss man also wirklich ordentlich drücken, um das Ganze zusammenzubringen.
Und naja, wie gesagt, sonst fällt mir jetzt erstmal weiter nichts ein. Ich wollte euch jetzt nur mal so ein bisschen auf den Laufenden halten, wie weit ich gekommen bin. Und ich denke mal, ich gehe jetzt weiter, weil, wie ihr sehen könnt, hier liegen ja doch noch viele Steine, die verbaut werden wollen. Hier bin ich mal wieder bei euch und ich möchte mit euch mal über fliegende Bauten und die Logik eines Menschen, ich weiß ja nicht, wer es gewesen ist, reden. Hier kann man es wunderbar sehen. Also hier wird wieder mit fliegenden Bauten gearbeitet. Die ganze Fassade stützt sich hier nur, ja nicht mal auf eine Noppe, sondern prinzipiell nur auf eine halbe Noppe, wo jeder schon weiß, das kann nicht sonderlich fest sein. Jetzt hat sich derjenige, der das Ding entworfen hat, gedacht, das ist doch super. Ich nehme jetzt hier einfach 2 Steine, einmal 2 und fixiere das dann hier oben mit einer Noppe. Hallo? Nee, also da wird einfach nicht mitgedacht. Das sieht jedes kleines Kind. Mit einem 1x4 bekomme ich schon etwas mehr Auflage, vielleicht sogar ein wenig mehr Stabilität. Warum geht man nicht einfach her, dreht diese beiden Steine um? Dann kann man hier oben so ein bisschen Verbund einbringen, weil hier hinten ist es ja definitiv stabil genug und schon sieht die Welt anders aus. Wo ich jetzt einfach nur hoffe, dass in der nächsten Zeit sich jetzt endlich mal was in den 4 Ecken tut, weil hier kann man es noch sehen. Hier ist also wirklich immer viel mit Verbund gearbeitet worden, aber die Hausecken, die sind dann wohl irgendwie in Vergessenheit geraten. Also da ist eigentlich keinerlei Verbund bis hierhin. Auch hier, ich demonstriere das mal schnell. Das ist also gigantisch. Das Ganze hier hängt an einer einzelnen Noppe. Auch von hier unten kann man sehen, es ist also nicht wirklich viel. Hier geht wieder ganz viel Design zugunsten von ganz wenig Haltekraft. Ich will jetzt nicht von Klemmkraft sprechen, weil die hat ja was mit der Qualität zu Steine zu tun. Hier geht es einfach nur die Haltekraft aufgrund des Designs. Ich kann mich da nur wiederholen, weil das sage ich ja immer. Für mich ist das etwas, das stelle ich hin. Und ich denke mal, die meisten werden das auch nur auf ihre Anlage stellen und nicht großartig bespielen. Und dafür ist das bis hierhin wirklich alles in Ordnung. Knifflig zu bauen, gar keine Frage. Aber ihr seht, es funktioniert bis hierhin. Hier übrigens mal so ein Stein, da gab es wohl noch Einschlüsse in der Spritzgussform. Habe ich jetzt bei 2, 3 Steinen schon gesehen. Da ist wohl die Sauberkeit an den Spritzgussmaschinen nicht ganz so gegeben, wie wir das vielleicht gewohnt sind und uns erhoffen würden. Aber das konnte man nach innen drehen, dann ist das weg. Das ist jetzt klar irgendwo erstmal ein kleiner Mangel. Aber da müssen wir dann mal den Steinepreis gegenüberstellen und dann ist das doch schon wieder alles halbwegs in Ordnung, wenn man das so richten kann. Naja, ich würde sagen, genug geredet bis hierhin. Ich baue dann mal meinen fliegenden Bau weiter und dann schauen wir mal, wo das noch hinführt. Hier ist der Punkt, da müssen wir mal wieder über Bautechniken reden. Ich habe hier die Steine, die ich für den nächsten Bauschritt brauche. Ich bin jetzt übrigens bei 146 und die erste PDF ist somit schon fast erledigt. Aber was mir hier auffällt,
Freunde der Nacht von Blue Bricks, falls ihr gucken solltet. Also das hier ist schon alles Stein auf Stein und somit wahnsinnig instabil. Zieht sich so rum, wir können hier gucken, ich nehme das einfach weg und fertig. Jetzt kann man natürlich ganz einfach hergehen und legt hier, ihr seht ja, hier gibt es noch diesen kleinen Höhenunterschied, hier muss eine dünne Plate drauf. Würde ich jetzt hergehen und sagen, super, es gibt einmal 4, die gibt es im Handel, die bestelle ich jetzt, die lege ich dem Kunden mit dabei, dann kann der das da oben fixieren und es bekommt schon mal ein bisschen Stabilität. Nein, hier bekommen wir jetzt 2x1x2, die legen wir hier drauf, um den Höhenausgleich zu machen, und auf Stabilität wird hier in keinster Art und Weise Rücksicht genommen. Ich weiß, dass wir hier ziemlich viel über Design reden müssen. Hier werden schöne Sachen geliefert, die sehen auch gut aus, da will ich jetzt überhaupt nicht drüber reden, aber so ein bisschen Stabilität. Also wirklich, ich verlange ja nicht viel, einfach nur so ein bisschen Stabilität. Die hätte man hier schon reinbringen können. Wenn man hier guckt, also es wackelt hier wirklich alles wie so ein kleiner Lämmerschwanz. Da kann man hier und da wirklich mal was machen, dass das auch funktioniert und fester wird. Und gerade dann bei solchen Sachen. Ich lese das immer wieder, ihr schreibt mir das ja auch in die Kommentare rein. Man muss da über künstlich hochgezogene Steinezahlen in den Sets reden. Jetzt wären es vielleicht nicht mehr 3561, sondern nur noch 3560 Teile gewesen. Das zum gleichen Preis. Irgendwann wird der Kunde vielleicht stutzig. Aber ich persönlich muss sagen, pfeif drauf. Ich möchte doch wenigstens so ein bisschen Stabilität haben und für so ein bisschen Stabilität gebe ich auch gerne mal einen Euro mehr aus. Da gibt es überhaupt nicht zu reden und wer da bei mir ist, der darf das gerne in die Kommentare schreiben. Und was mir jetzt als nächstes aufgefallen ist, hier wurden Regenrohre, denke ich mal, sollen es sein, angebracht. Klar, hier fehlt jetzt so ein bisschen die Befestigung, das hätte man auch noch mal irgendwo lösen können, bin ich mir sicher, und ich vermute mal, einige von euch werden das vielleicht sogar machen. Aber genial finde ich, wir haben diesen Stein ja nicht bekommen. Jetzt schauen wir mal in die Anleitung, weil selbst der Computer das nicht gerade hinbekommt. Also da ist klar, das hätte ich dann genauso gemacht. Ironiemodus jetzt wieder aus. Also man hätte hier eine Klammer noch mal setzen können. Ansonsten muss ich mir das dann mal überlegen, ob ich dann später hier so einen kleinen Tropfen Kleber drunter mache, dass es dann eine wirklich runde Sache wird. Na gut, das wollte ich euch nur mal zeigen. Ich werde jetzt weiterbauen und gucken, dass ich dann mit der ersten PDF dann durch bin. ...170 Bauschritte und die erste, ich nenne es mal Hälfte der Bauanleitung, es sind ja diesmal 2 PDFs, die uns zur Verfügung gestellt werden, ist fertig. Bis hierhin, ich würde sagen, sehr anspruchsvolles Bauen. Es ist also möglich, so weit zu kommen. Es ist aber auch wirklich anspruchsvoll. Man hat hier teilweise Bautechniken verwendet, ich habe es ja gezeigt, die funktionieren zum Teil nicht so wirklich. Man muss viel mitdenken, man muss viel gucken und man verzweifelt teilweise auch so ein bisschen, wo man sich denkt, meine Güte, warum baut ihr das so? Unterm Strich ist es dann hier bei dem Wartehäuschen doch recht stabil geworden, auch wenn, ja, ihr könnt das sehen, also es lädt nicht unbedingt zum Spielen ein. Es ist wie bei allen anderen Modellen auch. Es ist auf Design gebaut. Das Design gefällt mir auch wirklich sehr gut. Aber wenn er denn dann einmal zusammengestellt ist oder zusammengebaut ist, dann sollte man ihn auch wirklich stehen lassen, wie er ist. Hier bei dem Bahnsteig, da muss man mal gucken. Bahnsteig und Gleise, das ist eine Höhe. Ist jetzt nicht unbedingt realitätsnah, weil jeder, der schon mal auf einem Bahnhof war, weiß, dass das Gleisbett doch einiges unterhalb des Bahnsteiges zu finden ist. Das wird man dann später sehen, wie sich das auswirkt, denn dann hier auch mal eine Lok in dem Ganzen steht.
Die Türen, die hier mitgeliefert sind, alle wahnsinnig leichtgängig. Also man kann sie so, wenn man sie aufschubst, gehen sie gleich 2-3 Mal wieder zu. Das gleiche passiert auch hier. Also das funktioniert. Die sind wirklich wahnsinnig leichtgängig. Gibt es sonst noch irgendwas zu erzählen? Ich glaube, ich bin bis hierhin auf alles eingegangen. Ja, übersehen habe ich das Faltrohr. Hier kann man auch wunderbar erkennen, also wirklich die Bautechniken, das ist zum Teil wirklich sehr, sehr grenzwertig. Es gibt hier also wirklich sehr, sehr große Spaltmaße. Da bleibt es dann abzuwarten, wie sich das Ganze dann gestaltet, wenn alles fertig ist. Bis hierhin soll es das für heute gewesen sein. Den weiteren Aufbau, also alles das, was wir in der zweiten PDF finden, das würde ich sagen, machen wir dann im zweiten Teil. Ansonsten wird es ja doch ein sehr langatmiges Video. Und was bleibt mir zu sagen? Eigentlich nichts, außer dass ich mich bei euch für euer Interesse bedanken. Sehr schön, ja, Glückwunsch, bedanke. Es ist, ja gut, es ist noch hell draußen, aber es sind schon wieder viele, viele Stunden Bauzeit gegangen. Auch ich brauche jetzt eine kleine Pause. Von daher, wenn es euch gefallen hat, dann hinterlasst mir doch einen Daumen nach oben. Wenn nicht, dann dürft ihr natürlich den Daumen runter benutzen. Schreibt mir in die Kommentare, was hat euch nicht gefallen, oder schreibt mir rein, was hat euch gefallen. Ich wünsche euch bis zu meinem nächsten Video eine gute Zeit und vielen Dank fürs Zuschauen.